Taffalan. Da unten läuft auch noch. Okay. Wo ist der? Wanez nodob. Wasira. Wo ist der Loot? Wo ist der Bäckerbursch? Ist doch da oben. Ofotta. Mira. Gott, ist das ein krasses Spiel. Ich muss mich healen. Wo ist der andere? Easy, Alter. So schaut's aus. Aber das war ein krasser Sieg. Muss man wirklich sagen. So ist der Moa. Liken und abonnieren. Kommentieren.